Orchester Roger Alm auf France Bleu Elsass. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Guten Morgen, Hervé, guten Morgen, Nolle. Ja, heute Morgen gehen wir miteinander auf Mulzen. Da ist etwas ganz speziell für den Kaffee. Da trinken wir ihn anders. Und für den Funzerreden sind wir mit dem Paul Schäfer. Guten Morgen. Guten Morgen. Ihr proposiert uns hier ein Repair Kaffee auf Englisch, gell? Repair? Repair Kaffee in Englisch, ja. In Elsässisch kann es so etwas sein wie Flickwirtschaft. Ja. Und da trinken wir auch Kaffee? Kann man auch Kaffee trinken, aber nicht nur. Das ist, nicht nur, denn ihr habt viele Sachen und interessante Sachen zu machen. Zum Beispiel ein alter, was kann ich sagen, eine alte Maschine, eine Schreibmaschine, wie nicht geht. Alte Wäschmaschine, ein Telefon portable, das kaputt ist. Nicht fortgeschmissen? Nicht fortgeschmissen. Aber die Idee vom Repair Kaffee, also von der Flickwirtschaft, ist weniger fortwerfen. Ja, weniger fortwerfen, weniger konsumieren, von nichts. Oder man wirft als Ding fort, wo ganz gerne Reparatur geht lange und kauft man auch. Und natürlich, das ist für die Umwelt nicht so. Für den Umweltschutz noch ein bisschen so, Achtung geben. Voilà, donc die Idee ist das, donc ist am Sonntag, den ganzen Tag geht es um das rum. Mit den Kleidern, mit dem Elektromenager, mit den Telefonen, mit dem Velo. Voilà, das kann man alles bringen und fliegen lassen auf dem Platz. Das machen wir oder machen spezielle Leute, wie sie daran interessieren, oder zeigen uns, wie es geht? Also ja, da wird gezeigt, wie es geht. Da kommen pensionierte Leute zum Beispiel, die dem noch Kompetenzen haben. Gerne ein bisschen Bäschler und ein bisschen... Voilà, gute Bäschler sind. Oder Lycéen, Schüler, nicht, die in Technologie lehren. Die kommen und flicken und zeigen, wie man kann flicken. Einfach Dinges. Und Anstandsfrucht schmissen, das ist eine gute Sache. Und das ist also in Mulzen am Sonntag, wie genau? In welchem Saal? Nein, es ist Strauß auf dem Place de l'Hôtel de Ville, donc auf dem Maierieplatz. Von 10 bis morgens 10 bis abends 6. Man kann essen und trinken, miteinander reden, miteinander schauen, was man kann flicken, wie man es kann flicken. Und einen Kaffee trinken. Und einen Kaffee trinken und etwas essen. Und was kostet das für das Reparieren? Also es kostet nichts. Das Prinzip ist immer dasselbe. Man hilft uns untereinander. Der, wo weiß, wie es geht, oder kann wissen, wie es geht, hilft dem, wo nicht genau weiß, wie es geht. Und heute kann es zum Beispiel, man wirft viele Telefone fort, wo schließlich noch gehen. Voilà, also, und manchmal reparieren kostet Tiere, was in ihr kaufen, aber du nichts. Da kostet es nichts. Und es geht genau dasselbe mit den Kleidern. Da ist eine Näherin auf dem Platz, wo kann eventuell also jemand, der doch kompetent ist, wo kann eventuell ein Balto fliegen oder Hose. Also ist es nicht nur für die Operator, die Kleider gehen auch, alles und noch mehr, ganzes Programm, wie man auch findet auf einem Site Internet? Ja, auf der Page Facebook. Repair Café, ganz einfach. Repair Café, Animation Jeune von Molsheim. Aber wunderbar, das ist also an dem Sonntag. RW, si vous avez des machines à réparer, profitez-en pour aller à Molsheim ce dimanche. France Bleu Elsass. France Bleu. Und natürlich, Paul, ihr bleibt mit uns auf francebleuelsass.fr. Wir werden noch ein bisschen mehr entdecken, was du alles auf dem Programm ist in Mulzen an dem Sonntag. Zuerst Pascal Obispo, Tombé pour elle. Forrest Pierre kommt. Will auch von Auto reden auf Internet. Bleibt mit uns. Halber 10. Tu es tombé du ciel, moi qui voyais le mal partout. Si l'amour est encore sur terre, rien n'efface les douleurs d'hier. Sans toi je n'aurais jamais pleuré. Autant de joie pour personne. Le canon qui résonne ici sous pilotis, refuge de mes amours engloutis. Mon cœur d'éponge à la dérive. Les marées ne me feront revenir. Je reste avec les étoiles de mer, les oiseaux, les terres amères, et mon cœur qui se perd. Je suis tombé pour elle. Je n'ai dit que pour elle. Ma maison m'a tué folle. Quand mes amours prennent l'eau, l'îlot d'oiseaux. Au-dessus des marées, jeune de l'amour à perpétuité. Pour Pilat-sur-Mer, Arquin-Ferré, la pointe chevaux de mer, l'été, Arcachon, Piquet,
suis tombé pour elle. Oh, je n'ai dit que pour elle. Ma maison, ma tour Eiffel. Comme mes amours près de l'eau, l'îlot d'oiseaux. Quitte à perdre pied, je n'ai dit que pour elle. Tombé pour elle, Pascal Obispo hat sie nicht einmal nicht weh gemacht. France Bleu Elsass. Hat nicht erst jede Tag recht zeigen, was auf Internet los ist, immer mit dem Thema vom Da. Und heute haben wir vom Auto geredet. Was habt ihr gefunden auf Internet für uns, Pierre? Ja, es ist wahr, seit mehr als ein Jahrhundert sind sie davor zu beschützen, zu beraten und zu helfen. Sie sind in jeder Region, aber es ist im Elsass, wo es am meisten Eingeschriebene im Automobilclub gibt. 163 Personen sind in dem ACA Automobilclub Association. Es ist auch normal, als Verein ist im Jahr 1900 in Straßburg gegründet worden und nur dann an Frankreich verbreitet. Die Güte so behalten wir alles, gell? Selbstverständlich, also ja, seit Internet, gell? Das ist an der Adresse automobil-club.org und es ist auch gut gemacht und vorgestellt. Wir reden heute über die Luftverschmutzung. Sie hat auch ein Dossier über die Kriterien Vignetten geschrieben. Die steht alles auf dem Site automobil-club.org. Der Artikel heißt Tout ce que vous devez savoir sur les certificats qualité de l'air. Und sie fangen gleich an zu sagen, dass jede Stadt spazieren kann, mitzumachen oder nicht. Straßburg macht mit, da müssen ihr es haben, unbedingt, wenn ihr hier drumherum fahren will. Ihr habt 6 Fahrer und Zahlen noch dazu, von 1 bis 5. Und eine hat geziffert, aber es ist ganz grün, gell, die dürfen alle da fahren. Natürlich müsst ihr die Vignette auf einem bestimmten Site vom Staat bestellen und es ist nicht umsonst. Das redet ja viele Elsasser auf, gell. Warum ist das nicht umsonst? Warum können man dann nicht das an einer technischen Kontrolle machen? Ja, das Gesetz ist Gesetz und da müssen alle mitrennen. Sonst ist es 135 €, wenn es so nicht mit der Umweltverschmutzung ist. Aber so kompliziert ist es auch nicht. Es ist an dieser Adresse automobil-club.org. Da steht alles. Und da, wenn ihr gerade jetzt in Straßburg gezogen sind, dann müsst ihr einmal wissen, wie die Kategorien haben. Ja, es hat eigentlich nichts mit ihrem Auspuff zu tun. Es ist mit dem Datum, wo ihr Auto hergestellt worden ist. Date de première mise en circulation heisst es auf der grünen Karte. Da können ihr gleich Karte holen und gucken. Da ist eine Tabelle auf dem Site automobil-club.org, wo ihr alles lesen könnt. Eins ist klar, wenn ihr keinen Strom habt in eurem Wagen, ganz elektrisch oder hybrid, werden ihr nie die grüne Vignette kriegen. Da sind ihr unbedingt in der Finde von 3 Kategorien für Auto, für Motorräder. Das Tableau ist auch gut gemacht, gell? Das ist auch klar. Aber keine Angst, es wird nichts mehr kosten, wenn ihr alles da habt. Nur dürfen ihr nicht überall alle Gelder fahren. Das ist das Problem. Die ganzen Jours, weil die Partikelfilme und die ganzen Dossiers sind alle auf dem Site automobil-club.org zu lesen. Merci Pierre, wir finden alles gleich wieder auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. In ein paar Minuten finden wir Daniel Krevner-Werner, wie uns vom Wort Müswil reden. Also bleiben mit uns. Von der Musikwerk kommt hier Andrea Berge und noch eine Neuigkeit mit dem Vianney und dem Maître Gims. Da haben noch gute Musik auf France Bleu Elsass. Und natürlich werden wir noch vom Ripper Café von Mulz reden. Bleiben mit uns. Wie ein Flügelschlag geht die Zeit vorbei. Ich spüre die Gefahr, denn du bist nicht frei. Bittersüßer Traum, ich wollte lang schon gehen. Im goldenen Käfig kann man keine Sterne sehen. Doch dann küsst du mich und ich tanz in deinem Licht. Du bist wie ein Wunder.
Plötzlich schneist du hier aus heiterem Himmel rein. Zärtliche Magie ist unser Startsignal. Es fühlt sich wie ein ganz neues Leben an. Und im Rausch der Nacht ist die Lust auf mehr erwacht. Denn du hast mich glücklich gemacht. Diese Nacht ist jede Sünde wert. Und im Mondlicht sind wir zwei, ungestört. Genauso ein Moment, den man nur aus dem Kino kennt. Diese Nacht ist jede Sünde wert, wenn der neue Tag den Traum auch zerstört. Und ich weiß, dass mir dein Herz nie ganz gehört. Diese Nacht ist jede Sünde wert. Und im Mondlicht sind wir zwei, ungestört. Genauso ein Moment, den man nur aus dem Kino kennt. Diese Nacht ist jede Sünde wert, wenn der neue Tag den Traum auch zerstört. Und ich weiß, dass mir dein Herz nie ganz gehört. Und ich weiß, dass mir dein Herz nie ganz gehört. France Bleu Alsace. Mes amis entendaient la vie que j'ai eue, où les gens m'attendaient, je ne suis pas venu. Si je les emmêle, si je dérange, c'est que je suis un pêle-mêle, un mélange. Je suis trop compliqué, je choisirai jamais que les deux côtés. Ne me demandez pas où je veux aller. Même les singes, les sages, et tous ces sages ont fait des cages où tous nous ranger. Hey, aïe, aïe, aïe. Aïe, aïe, aïe. Si je vous gêne, bah c'est la même. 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 On prend des boîtes, on y range les gens qu'au fond jamais, jamais l'on ne comprend. Comme l'homme est fait de mille bois, ces boîtes que l'on prend ne sont jamais assez grandes. J'ai suivi mille chemins et serré 10 000 mains. On peut aimer Brel et Megui, aimer même nos ennemis. Je suis trop compliqué, je ne rentrerai jamais dans vos petites cases. Je vis au jour le jour, alors je zigzague. Toujours avec ces lunettes noires, j'entends les gens se demander quand est-ce que tombe le masque. Hey, aïe, aïe, aïe. Aïe, aïe, aïe. Si je vous gêne, bah c'est la même. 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 T'es entré dans ma vie, oh ma liberté chérie. La vie c'est des envies, l'envie avant les avis. T'es entré dans ma vie, oh ma liberté chérie. La vie c'est des envies, l'envie avant les avis. Aïe, aïe, aïe. Si je vous gêne, bah c'est la même. Si je vous gêne, bah c'est la même. Si je vous gêne,
la même mit dem Vianney und dem Maître Gims auf francebleuelsass.fr. Ja, es ist die Frau, wie jede da kommt, um 20 bis 10. Daniel Krevner-Werner, Sie reden uns vom Müsit, Daniel? Man nennt hier das Wort Müs, weil man gest von dem Wort Gemüse gerät, einfach Gemüse im Elsässischen gerät, Gemüse im Standarddeutschen, wo von dem Wort Müs kommt. Und das Wort Müs, im Mittelalter hat man gesagt Müs, und das geht zum germanischen Wort Mosa zurück. Und was bedeutet Mosa? Das ist etwas, wo man zu etwas anderem isst. Auf Französisch hat man sagen, wo man mange en accompagnement. Aber man isst zu etwas anderes, auf Deutsch hat man auch eine Beilage. Zum Beispiel, man savait Erbsenmus, de la purée de pois cassés, aber auch Apfelmus, de la compote de pommes. Das ist etwas, wo man ein kleines Stückchen kocht. Wie savez ihr, das wäre jetzt interessant zu wissen, savez Mus, Mös, Mus, Müs, mit verschiedenen Aussprachen dafür. Wie savez ihr? Oh, man setzt nicht, man esst direkt Daniel Krevner-Werner. Wenn ihr uns aber sagen wollt, 083 25 67 68 Daniel Krevner-Werner, man findet den mit wieder auf francebleuelsass.fr. In ein paar Sekunden gehen wir mit auf Mulze von der Repair Café. Aber zuerst Arno Rossfelder, Everall, macht mit am Gesangwettbewerb Stimme. Ihr könnt wählen 4 bis am 30. April. Die Zeiten sind vorbei, egal auf welche Art, wieso. Es gilt auch für dich und deine Frau, für alle Kinder sowieso. Alle Gebot für den wie fertig, fehlst du Friede so, bist bereit. Weg mit, man nimm ich was du willst, warum sind wir für überall? Wie hart der Krieg geh auf her, in wem ist das nicht noch egal? Alle Gebot für den wie fertig, fehlst du Friede so, bist bereit. Und auf dem Bein will ich dem Rot noch gehen. Gelegenheit, es tut geleit, angenehm. Genieße groß die Freiheit, wo wir so kleben alle da, meine Neffen dran. Kein Krimi, sind angenehme Vier und aufstehen. Spiel von überall, es schön überall. Kein Krieg, die Zeiten sind vorbei, egal auf welche Art, wieso. Es gilt auch für dich und deine Frau, für alle Kinder sowieso. Alle Gebots wird nehmen wie fertig, willst du Friede so, bist bereit. Und auf dem Bein will ich dem Rot noch gehen. Gelegenheit, es wird geleit, angenehm. Genieße groß die Freiheit, wo wir von leben alle da, meine Neffen dran. Kein Krimi, sind angenehme Vier und aufstehen. Spiel von überall, es schön überall. Kein Krimi,
Everol, Regie Everol, donc francebleuelsass.fr, der Arno Rosfelder macht mit am Gesangwettbewerb Stimme organisiert von France Bleu Elsass und elsassische Spruchramt. Ihr könnt wählen für einen oder für einen anderen Kandidat. Das sind 11 wie noch mitmachen. Und ihr könnt wählen bis am 30. April, haben wir es noch nicht gemacht. Ja, hopp, francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Und da sind wir in Mulze, heute morgen für eine Kaffeemaschine reparieren lassen, ein Velo reparieren lassen, das Hamm fliegen lassen, wenn ein Loch drin ist oder wenn ein Knopf fehlt. Das ist alles möglich an dem Sonntag, 22. April am Marieplatz. Wir reden davon heute morgen mit unserem Gast, der Paul Schäfer, wie mit uns ist. Also Paul, schon einmal, alles kann man reparieren lassen, nichts fortschmissen, gell? Ja, Enfin, probieren kann man es mal. Ja, die Idee ist, so wenig wie möglich fortwerfen. Wir haben heute die Gewohnheit genommen, für alles nur einmal benutzen, fortwerfen. Und natürlich, das ist hinten dran, so und so viel Tische mehr. Und die Idee ist, miteinander, jeder kann etwas anderes machen. Einer kann Kaffeemaschine reparieren, der andere kann eine Uhr reparieren, der andere kann ein Hemd flicken, was heute nicht mehr so viel der Fall ist. Ja. Und die Idee ist, beim Miteinander, am schönen Tag, konvivial und échanger, so wenig wie möglich fortwerfen. Voilà, es ist nicht nur für reparieren, es ist auch für die Leute zusammenbringen. Ja. Da kann man interessante Leute treffen vielleicht. Ja, und Leute, die Teildinge können machen, wo man halt meint, man kann es nicht mehr machen. Wenn halt der Knopf kaputt ist am Staubsauger, was man den Staubsauger fort, und plötzlich den Knopf wechseln. Und man kennt ihn ja wechseln, aber nicht, den Staubsauger wirft man dann fort. Und, voilà. Und die Idee ist, in einer guten Ambiance, miteinander Dinges lehren, einer lehrt immer andere Dinges und so miteinander eine bessere Welt bauen. Und da sind noch andere Sachen, zum Beispiel der ganze da ein Grand Vide Dressing. Ja. Kann man auch Kleider kaufen? No? Nicht kaufen. Kannst du auch umtauschen. Die Idee ist halt nämlich, heute Strümpfe war gar keine mehr gepflegt. Hemd da, sobald wie ein kleiner Lächel drin ist, sogar am Platz, wo man es nicht sieht, was in den Pubel geworfen. Aber die Idee ist, diese ganzen Objekte und Kleider auch, es wird leben. Und da sind auch verschiedene Ateliers, zum Beispiel, wie man Produits ménagers kann benutzen. Ja, selber. Immer in der nämlich Idee, nicht so viel kaufen, Dinge selber machen. Donc Produits ménagers zum Beispiel, die sehr schädlich sind für die Umwelt, kann man selber machen und nicht so schädlich für die Umwelt. Und auch Möbel, glaube ich, Möbel kann man genau selber. Wie viel kann man bitte wirft man fort, wo man sich schließlich noch drauf kann. Und weil es ein bisschen abgekratzt ist. Voilà, aber die Idee ist, man kann sie customisieren, andere Farbe gehen, andere Art gehen. Und reutilisieren, nicht fortwerfen. Und da sind Leute mit Stoff auf dem Platz noch? Stoff oder Mole, ein neuer Aspekt. Wie viel, weil das Mode ist nicht mehr um dunkle Holz, heute mal helle Holz. Ja, wie macht man helle Holz mit dunkel Holz? Man muss es poncer und dann stimmt. Ja, und das ist alles möglich, das kann man alles machen. Und mit ein paar Ideen und mit ein paar Astucen kann man heute ganz viel weniger fortwerfen. Ich glaube, da gibt es auch Musik. Musik gibt es auch. Die Idee ist auch, dass man miteinander ist, in einer guten Ambiance. Und da tut man es reparieren, wenn man zum Beispiel ein Klavier wie nicht mehr geht. Zum Beispiel, Musikinstrument ist auch einer da, der repariert. Donc, kann man kommen, das Klavier geht nicht mehr. Gehen, wo es kann fliegen, wo er kann Conseille gehen und die Zeit kann schon trinken gehen oder etwas essen. Das ist also am Marieplatz am Sonntag. Kostet es etwas verkommen? Es kostet nichts verkommen, es ist frei, es ist auf Place de Telleville, donc Marieplatz, es ist auf, normalerweise ist schön Wetter. Donc sollte es normalerweise ein schöner Tag gehen. Und wer organisiert das alles? Also das ist einer von den 25 Projekten von der Fédération der MJC d'Alsace, wo der 8. und der 9. Juni 70 Jahre feiert. Donc für die 70 Jahre feiern haben wir 25 Projekte auf 3 gemacht, im ganzen Elsass. Und der Repair Café, also die Pflegewirtschaft von Molsheim, ist einer von diesen Projekten. Und das findet jetzt statt, jetzt am Sonntag. Und natürlich der 8. und der 9. Juni auch in Oert, am Hippodrom und am Centre Culturel,
was ist wieder vorgestellt. Voilà, also wenn jetzt zum Beispiel am Sonntag nicht anerkennen mit, was weiß denn ich, ein Migronde, Ja. aber gehen nach auf Herd, der Mond noch rechts. Das sind die zwei Rendezvous, jetzt am Sonntag in Molsheim und der 8. und der 9. Juni in Hürth. Und das ist, wie gesagt, 70 ans de chantier citoyen FDMJC d'Alsace. Also 70 Jahre, das wäre nach 4. Wie kann man alles finden, die ganzen Nachrichten, zum Beispiel vom Riker Café, auf Facebook, hat er gesagt? Facebook, alles, heute ist alles auf Facebook. Donc entweder Animation Jeune Molsheim oder FDMJC Alsace. Und da gibt es sogar auch zu essen, für die wir gerade kommen wollen, verlöhen und essen. Da gibt es Foodtruckler. Voilà, ja, also man kann essen, Bio essen, also besser für Gesundheit. Die Idee ist, einen guten Moment miteinander zu verbringen. Das ist auch wichtig, da haben wir recht. Und da gehen wir also dort an auf Mulzen am Marieplatz. Vielmals merci, dass Sie zu uns gekommen sind, Paul Schäfer. Merci. Und bis ein anderes Mal wieder. Mit Glück. France Bleu Elsass. Geh mit, mach anderen. Ich treu dir nicht, aber Angst, du fallst mir nicht. Böwe gehen ins Wirtshus, Meidle gehen ins Herrenhus. Carolinella, geh mit, mach anderen. Carolinella, geh mit, mach Eversolz. Ich treu dir nicht, die Böwe sind zu stolz. Böwe gehen ins Wirtshus, Meidle geht ins Herrenhus. Carolinella, geh mit Mariva Solz. France Bleu Elsass. France Bleu. Ding, ding, ding.
du wette Bretel. Ding auf francebleuelsass.fr. Da wir und wir sind in ein paar Sekunden erfahren, was es gibt in der Kochstunde mit der Simon. Aber zuerst, jeder da ein frisches Ei, das braucht man auch.